Ja, moin, weil ja der Vorbesitzer von meinem MX-5 ja schon den Teppich rausgerissen hat, wollen wir heute mal schauen, dass wir diese unschönen Teermatten rauskriegen, weil die nämlich ziemlich aussehen. Und darüber hinaus noch ungefähr 2 Kilo sparen, aber ich gehe mal davon aus, dass die Optik eher das Wesentliche sein wird, was man da rausbekommt. Weil 2 Kilo hin und her, ganz ehrlich, wenn man mal zu viel gefressen hat, dann hat man die auch wieder rein und dann lohnt sich das nicht wirklich. Aber es sieht auf jeden Fall besser aus als jetzt zumindest. Und ja. Was? Ich bleib nicht an den Schuhen kleben. Im Sommer. Und es bleibt im Sommer nicht an den Schuhen kleben, wenn es heiß ist. Das ist ein Argument, weil dann sehen eure Schuhe nämlich nicht so aus. So, ihr seht auch schon hervorragend, wie Hannes das gerade abfummelt, was von Vorteil ist, wenn ihr mit dem Auto eine Weile gefahren seid, wird euer Getriebetunnel erfahrungsgemäß ziemlich heiß und dann ist das Zeug schon mal vorgewärmt und ihr müsst dann nicht so ganz lang mit dem Heißluftföhn rumhantieren. Und ja, wir sind jetzt schon relativ weit. An der Seite vom Getriebetunnel ist eine Matte und auf dem Boden jeweils an Beifahrer- und Fahrerseite. Und ja. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Consequence of being incompetent. Mental health is confidence. Dreams into modestness. I'm not here to save the day. That's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this. Schön im Raum im Vergleich zu dem braunen Schnodder, der da noch drin ist. Um einen besseren Effekt zu erzielen, könnt ihr es auch ein bisschen einweichen lassen. So, keine Ahnung. Muss jetzt nicht allzu lang sein. Aber ja, dann kriegt ihr das weg und wenn wir fertig sind, sehen wir uns dann gleich wieder. So, wir haben jetzt die Teermatten komplett rausgenommen und ihr seht schon, wir haben das auch recht gut sauber gekriegt mit dem Mittel, was wir gezeigt haben. Und
Ja, auf der Beifahrerseite sieht es ähnlich gut aus, vielleicht sogar ein bisschen besser, weil da hinten nicht so eine Dichtmasse ist, wie man das ein bisschen sehen kann hier. Das, ja, genau, also es hat relativ gut funktioniert. Und das ist das Zeug, was sie da rausgeholt haben. Sieht ziemlich widerlich aus. Das restliche, was da noch an Rückständen war. Okay, wie schon gesagt, haben wir jetzt das mal fertiggestellt nach den 4 Tagen. Wir haben eine kleine Pause dazwischen gemacht. Eine Sache, die ich euch auf jeden Fall raten würde, wenn ihr das gemacht habt, das Auto am besten auslüften lassen. Und zwar ganz lang, weil wenn man dann in eine Polizeikontrolle kommt, dann kann das ein bisschen einen komischen Eindruck hinterlassen, sage ich mal. Also, wir sprechen aus Erfahrung. Richtig. Okay, und ja. Eigentlich ist das Mittel, was wir dafür verwenden, ja für sowas hier gedacht, für so Klebereste zum Entfernen. Ich weiß nicht, ob man das jetzt so gut sehen kann. Aber ja, auf Lack würde ich das Ganze nicht verwenden, weil das greift den Lack ziemlich an, wie wir es hier unten gesehen haben bei den Bügeln. Muss jetzt nicht filmen. Aber deswegen lieber nur auf Fenstern oder hier, wenn ihr, wo der Lack egal ist, da könnt ihr es machen. Und ja, wir haben jetzt ungefähr 2 Kilo oder 2,5 Kilo von dem Zeug rausgezogen. Das, wie gesagt, ist nicht wirklich viel, habe ich schon im Vornherein gesagt. Das macht nicht wirklich viel aus, aber es ist halt optisch deutlich schöner. Ja, und ich denke mal, das war's.